Merci, Herr Präsident, meine Damen und Herren Deputierte. Ich spreche gerne über Nuklearenergie. Als Quantenphysiker bin ich begeistert von Atomen, vom Einstein-Singer Formel Energie gleich Masse mal c am Quadrat, Neutronen, Isotopen, aber auch wie viel Energie in einem kleinen Stück Uran gewonnen kann. Mir ist noch fasziniert vom photoelektrischen Effekt, durch den Halbleiterstrom aus den Photonen von Sonnenlicht gewonnen. Wandenergie ist mir langweilig, weil das klassische Physik, Aerodynamik von den Blättern, die drehen dann durch elektromagnetische Induktion Strom produzieren. Der ADR noch mehr, also komplett egal, was für Energieform wir benutzen. Wir sind weder pro-nuklear, noch sind wir antinuklear. Wir lassen uns nicht von Ideologie blenden, aber wollen pragmatisch die besten Energiequellen nutzen. Aber weil alle Energiequellen Vor- und Nachteile haben, hängt der Choix oder der Mix vom Kontext auf. Auf was für eine Region lebt und für was braucht die Energie. Da der ist selbstverständlich für eine gesunde Umwelt und noch das Risiko von der Energieproduktion minimisiert wird. Als eine echte Konservativpartei wollen wir konservieren, was gut ist. Und dazu gehört auch als Umwelt. Wir wissen aber auch, dass ich nicht mehr guten Umweltschutz machen kann, weil ich eine starke Wirtschaft hat, die kompetitiv ist, an der ist kompetitiv, wenn ich niedrig und stabil Energieproduktion hat. Wir als Alternativ-Demokratische Partei wir noch den Courage, Alternativen aufzuweisen. Nuklearenergie ist der Stiefnickel vom lützeburgischen Mainstream seit Jahrzehnten, im Gegensatz zu vielen anderen Ländern, wird zu Unrecht verdeivelt, während andere Energiequellen zu Unrecht vergöttert gehen. Und dafür will ich einmal ein Land für Nuklearenergie brechen. Erstens, als Nuklearenergie CO2-neutral, das ist für die Grünen und noch für die anderen Parteien das Allerwichtigste. Dann hören wir das mal so an. Frankreich hat durch seine Atomzentralen einen extrem niedrigen CO2-Ausstoß, während Deutschland im Moment Kohle verbrennen muss in Kombination mit Erneuerbaren. Und hat von den höchsten Ausstoß von CO2 an der EU. Zweitens, und das werde ich vielleicht überraschen, Nuklearenergie, die sicherste Energiequelle zusammen mit Wind- und Solarenergie, so nicht auch meine Quelle, Journalisten können von Our World in Data von Autoren Ritchie und Rosa, und das können wir doch gerne nachgucken. Die Behauptung von den Grünen, dass Nuklearenergie so gefährlich ist, nicht richtig. Das heißt natürlich nicht, dass ich nicht soll an Sicherheit und auch an neue Reaktortypen investieren. Weil Kattener und auch die Belgier Atommeiler schon mit alt sind, muss ich natürlich ganz genau hingucken. Das ist extrem wichtig, natürlich, dass die all internationalen Sicherheitsstandards anhalten. Drittens, auf Nuklearenergie eine stabile Energiequelle, die nötige Grundlage für die Industrie garantiert, das können die Erneuerbaren nicht. Ohne Wind und Sonne ist die Leistung null. Auch wenn da 1000-mal mehr Wandräder an Solarpanels installiert. Gestern haben viele Politiker China gelobt, weil sie so gut auf viel E-Auto bauen und erneuerbare Energie enorm ausbauen. Was aber nicht gesagt gehen als dass China eine Dualstrategie führt. Sie bauen sowohl erneuerbare Energie wie auch massiv Nuklearenergie aus. Und das macht auch mehr Sinn, weil keine Wind und Sonne da ist, da können die Atomzentralen das kompensieren. Viertens, als Nuklearenergie relativ billig, wenn man die Infrastruktur steht, dann kann ich billig produzieren. Weil ich natürlich, so wie Deutschland, seine Atomzentrale sprengt und damit Milliarden und Milliarden Investitionen an von den besten Ökosystemen von Experten zerstört und sich damit auch nach von Putin seinem Gas aufhängig möchte, da muss ich wirklich dumm und naiv sein.
Das ist Grengpolitik, eine Politik, die auch von der DP an der CSV hier am Land immer matt gedroht ist. Dürfen zum Aufschluss will ich einen Appell machen und die Regierung isoliert ihr und dummer doch Lützeburg nicht weiter. Los die anderen Länder hier Energiepolitik machen, kooperiert mit ihnen, sieht Energie open. Merci.